Trotz Schiedstorm, das ist Oli Lieblingslied auf Album. Oli Moors, 38, hat auf seinem neuen Album einen Favoriten. Der Sänger veröffentlichte Anfang Dezember sein neues Album Marimi und meldete sich damit nach vier Jahren zurück im Musikbusiness. Für das Lied I had you been your drunk musste der 38-Jährige allerdings einen kleinen Schiedstorm einstecken. Denn die Fans interpretierten den Song anders als gemeint. Trotz allem ist dieser sein Lieblingssong auf dem neuen Album. Im Interview mit Promi Flash erklärte der Sänger, es ist ein sehr lustiger Song und er bringt mich zum Lachen. Er gibt mir ein gutes Gefühl. Das Lied hat für ihn außerdem eine persönliche Bedeutung, wenn du nicht trinkst. Und du nicht betrunken bist die ganze Zeit, dann können deine Freunde um dich herum dich echt nerven. Und ich denke, das ist sehr nachvollziehbar. Er vermutet, dass die meisten Leute sich so fühlen. Wenn eine geliebte Person betrunken ist. Und dann sagt man so, ah ich hasse dich. Wenn du betrunken bist. Darüber ist der Song für mich, es ist sehr lustig, fuhr Oli weiter fort. Sein neues Album richtet sich außerdem an seine Partnerin Amelia Dank, der er im Juni einen Heiratsantrag gemacht hat. Sie hat ja gesagt, das freut mich. Das Album ist definitiv ein Teil von ihr, verriet der Tröbelmicker-Interpret.